Hören. Teil 1. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. 1. Guten Tag, Herr Arsenis, hier ist Fink vom Reisebüro am Huberplatz. Ich rufe an wegen Ihrem Flug morgen von Berlin nach Hamburg. Wir haben einen Flug von Berlin nach Hannover und dann Hamburg um 9:30 Uhr. Es kostet 90 Euro. Also wir hatten direkt Flug um 9:15 Uhr abfliegen und der Flug kostet 120 Euro. Da Sie morgen ja schon fliegen wollen, müssen wir den Flug aber dringend reservieren. Bitte rufen Sie mich an. Herzlichen Dank, tschüss. Guten Tag, Herr Arsenis, hier ist Fink vom Reisebüro am Huberplatz. Ich rufe an wegen Ihrem Flug morgen von Berlin nach Hamburg. Wir haben einen Flug von Berlin nach Hannover und dann Hamburg um 9:30 Uhr. Es kostet 90 Euro. Also wir hatten direkt Flug um 9:15 Uhr abfliegen und der Flug kostet 120 Euro. Da Sie morgen ja schon fliegen wollen, müssen wir den Flug aber dringend reservieren. Bitte rufen Sie mich an. Herzlichen Dank, tschüss. मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी अपलोड होने वाली हर हॉरर वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। 2. Guten Tag Monika, hier spricht Annika, Sprachenschule Lingua Franca. Sie hatten angerufen und interessieren sich für unseren Kurs. Zu Ihrer Frage, die Kursgebühr beträgt 89 Euro und die Kursegebühren für Superintensivkurs ist 98 Euro. Sie erhalten 19% Rabatt, wenn Sie sich bis heute registrieren. Wenn Sie sich einschreiben wollen, dann kommen Sie bitte am nächsten Montag am besten zwischen 8 und 9 Uhr morgens in unser Büro. Auf Wiederhören. Guten Tag Monika, hier spricht Annika, Sprachenschule Lingua Franca. Sie hatten angerufen und interessieren sich für unseren Kurs. Zu Ihrer Frage, die Kursgebühr beträgt 89 Euro und die Kursegebühren für Superintensivkurs ist 98 Euro. Sie erhalten 19% Rabatt, wenn Sie sich bis heute registrieren. Wenn Sie sich einschreiben wollen, dann kommen Sie bitte am nächsten Montag am besten zwischen 8 und 9 Uhr morgens in unser Büro. Auf Wiederhören. व्यूवर्स, अगर आप चाहते हैं मुझसे किसी भी लेवल की जर्मन सीखना तो कमेंट्स में मुझसे फ़ौरन राब्ता करें। 3. Ja, hallo Clara, hier ist Jens. Du, ich rufe an wegen heute Abend, ich habe im Kino schon Karten reserviert. Wir müssen um 7:30 dort sein und die Reservierungsnummer ist 150. Rufst du mich bitte nochmal an, ob das klappt bei dir? Meine Nummer in der Arbeit, 9602333. Also, Sie können mir Text auf 9662333 senden. Bis später, ich freue mich auf dich. Ja, hallo Clara, hier ist Jens. Du, ich rufe an wegen heute Abend, ich habe im Kino schon Karten reserviert. Wir müssen um 7:30 dort sein und die Reservierungsnummer ist 150. Rufst du mich bitte nochmal an, ob das klappt bei dir? Meine Nummer in der Arbeit, 9602333. Also, Sie können mir Text auf 9662333 senden. Bis später, ich freue mich auf dich. Hallo, hier ist Jutta. Du, ich kann heute leider doch nicht mit ins Kino.
Ich muss in der Arbeit dringend noch was fertig machen und brauche noch so 2-3 Stunden dafür. Ich würde natürlich viel lieber mit euch ins Kino gehen. Naja, da kann man nichts machen. Wie wäre es, wenn wir uns nach dem Kino treffen? Wir könnten ins Café Ivan gehen, so gegen 10:30. Was meinst du? Rufst du mich kurz auf dem Handy zurück? Also dann, bis später. Ciao. Hallo, hier ist Jutta. Du, ich kann heute leider doch nicht mit ins Kino. Ich muss in der Arbeit dringend noch was fertig machen und brauche noch so 2-3 Stunden dafür. Ich würde natürlich viel lieber mit euch ins Kino gehen. Naja, da kann man nichts machen. Wie wäre es, wenn wir uns nach dem Kino treffen? Wir könnten ins Café Ivan gehen, so gegen 10:30. Was meinst du? Rufst du mich kurz auf dem Handy zurück? Also dann, bis später. Ciao. Fünf. Was darf sein? Ich hätte gern 1 Kilo Kartoffeln. Ja, noch etwas? Haben Sie Bananen? Oh, heute leider nicht. Okay, dann nehme ich 3 Äpfel. Gut, noch etwas? Nein, danke, das ist alles. Was darf sein? Ich hätte gern 1 Kilo Kartoffeln. Ja, noch etwas? Haben Sie Bananen? Oh, heute leider nicht. Okay, dann nehme ich 3 Äpfel. Gut, noch etwas? Nein, danke, das ist alles. Sechs. Was essen wir heute? Wie wär's mit Pizza? Ach nee, nicht schon wieder Pizza. Vielleicht mache ich eine Gemüsesuppe. Nein, das mag ich nicht. Spaghetti mit Gemüsesoße? Gute Idee. Was essen wir heute? Wie wär's mit Pizza? Ach nee, nicht schon wieder Pizza. Vielleicht mache ich eine Gemüsesuppe. Nein, das mag ich nicht. Spaghetti mit Gemüsesoße? Gute Idee. Hören. Teil 2. Kreuzen Sie an. Richtig oder falsch. Sie hören jeden Text einmal. Beispiel. Liebe Fluggäste, gebucht auf Lufthansa-Flug LH 170 nach Berlin. Wegen schlechten Wetters ist der Abflug nach Berlin heute nicht um 16:30 Uhr, sondern um 17 Uhr. Ich wiederhole, Abflug nach Berlin heute eine halbe Stunde später. Sieben. Liebe Besucherinnen und Besucher des Panoramabads, bitte beachten Sie unsere Öffnungszeiten. Wie jeden Montag haben wir heute nur bis 20 Uhr geöffnet. Zu Ihrer Information, an den anderen Wochentagen, auch am Wochenende, können Sie bei uns bis 22 Uhr schwimmen.
Liebe Kundinnen und Kunden, besuchen Sie unsere Lebensmittelabteilung im 1. Stock. Heute empfehlen wir frisches Gemüse aus der Region. Und noch ein Hinweis. In unserem Restaurant im 3. Stock bieten wir Ihnen heute leckeren Sauerbraten für nur 9,50 € und verschiedene Salatplatten für nur 6 €. Neun. Meine Damen und Herren, in wenigen Minuten erreichen Sie Frankfurt am Main Hauptbahnhof. Leider hat unser Zug im Moment 20 Minuten Verspätung. Ihr Anschlusszug nach München, planmäßige Abfahrt 18:12 Uhr, wartet aber auf Sie. Wir bitten um Ihr Verständnis. Zehn. Liebe Kundinnen und Kunden, der Winter steht vor der Tür. Winterschuhe in allen Größen für den Herrn und die Dame finden Sie im 3. Stock. Suchen Sie Kinderschuhe, gehen Sie bitte in den 4. Stock. Teil 3. Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 11. Tut mir leid, ich war zu spät. Ich stand im Stau. Kein Problem. Wo bist du in diesen Tagen beschäftigt? Keine Anrufe, keine Nachrichten. Ich hatte letzte Woche so viel Büroarbeit, aber jetzt ist es abgeschlossen. Ich plane diese Woche eine Reise. Hast du Lust? Nein, meine Mutter ist krank. Ich kann nächste Woche mit dir kommen. Tut mir leid, ich war zu spät. Ich stand im Stau. Kein Problem. Wo bist du in diesen Tagen beschäftigt? Keine Anrufe, keine Nachrichten. Ich hatte letzte Woche so viel Büroarbeit, aber jetzt ist es abgeschlossen. Ich plane diese Woche eine Reise. Hast du Lust? Nein, meine Mutter ist krank. Ich kann nächste Woche mit dir kommen. Nummer 12. Hallo, neu auf dem College? Erzähl mir etwas über dich. Ja, ich bin Ingenieur und komme aus London. Ich habe 8 Monate in München gelebt. Ich habe einen deutschen Mann geheiratet und lebe jetzt in Berlin. Und wo arbeitet dein Mann? Mein Mann arbeitet bei Volkswagen. Hallo, neu auf dem College? Erzähl mir etwas über dich. Ja, ich bin Ingenieur und komme aus London. Ich habe 8 Monate in München gelebt. Ich habe einen deutschen Mann geheiratet und lebe jetzt in Berlin. Und wo arbeitet dein Mann? Mein Mann arbeitet bei Volkswagen. Nummer 13.
Ich muss Deutsch lernen und besucht einen Deutschkurs. Keine Sorge, Julia, ich habe einen guten Deutschkurs gefunden. Aber warum lernst du Deutsch? Ich brauche Deutsch für den Beruf. Ich will wieder als Anwältin arbeiten. Ich hatte schon eine Stelle gefunden, aber ich brauche Deutsch Stufe B2 für die Arbeit. Ich muss Deutsch lernen und besucht einen Deutschkurs. Keine Sorge, Julia, ich habe einen guten Deutschkurs gefunden. Aber warum lernst du Deutsch? Ich brauche Deutsch für den Beruf. Ich will wieder als Anwältin arbeiten. Ich hatte schon eine Stelle gefunden, aber ich brauche Deutsch Stufe B2 für die Arbeit. Nummer 14. Hey Julia, wie lernst du Deutsch? In der Gruppe lernt ich schnell und spricht viel mit den Kolleginnen und Kollegen. Der Lehrer hilft mir auch sehr. Zu Hause spreche ich mit meinem Mann immer noch Englisch, aber bald könne ich auch Deutsch sprechen. Ich lernt mit dem Lehrbuch und hat auch ein tolles Wörterbuch für die neuen Wörter bekommen. Hey Julia, wie lernst du Deutsch? In der Gruppe lernt ich schnell und spricht viel mit den Kolleginnen und Kollegen. Der Lehrer hilft mir auch sehr. Zu Hause spreche ich mit meinem Mann immer noch Englisch, aber bald könne ich auch Deutsch sprechen. Ich lernt mit dem Lehrbuch und hat auch ein für die neuen Wörter bekommen. Nummer 15. Hey Nico, du siehst gut aus. Danke Ram. Einen Anzug, ein Hemd und Schuhe. In meiner Freizeit habe ich mich ganz anders angezogen. Ich trage sportliche Kleidung. Hey Nico, du siehst gut aus. Danke Ram. Ich trage immer ein Hemd und Schuhe. In meiner Freizeit habe ich mich ganz anders angezogen. Ich trage sportliche Kleidung.